Liebe Mitglieder, die neue Saison steht in den Startlöchern. Wir wünschen euch auch in dieser Saison maximale Trainingserfolge, eine hohe Anwesenheit, ein gutes Zusammenspiel mit euren Trainerteams, neue Dinge, die ihr erlernt und erlernen könnt, Erfolge im Wettkampf, auch Widerstände zu erleben und einfach zusammen zu wachsen, was diese Sportartfußball betrifft. Und zugleich vorneweg auch für die neue Saison, danke, dass ihr Wochenende für Wochenende diesen Verein auf den Fußballplätzen Berlins repräsentiert mit Fairplay, mit Bock, mit Leidenschaft, mit coolen Spielzügen. Und die neue Saison wird wieder gut, das nehme ich mal vorneweg. Vielen Dank!